Oh Gott, natürlich in einem dunklen Keller. Hallo? Ah, praktisch, Licht. Aber es geht nicht gescheit. Schön. Kumpel, bleib da. Der hat mir die Tür zugehaut. Was war eigentlich da drinnen? War die Tür zu, okay. Überredet. Trau dem Typ nicht. What the? Look to the right. Der Navigator. Jetzt macht's mich bloß nicht narrisch, gell? Und finster, natürlich. Ah, da können wir speichern. Okay, gespeichert. Das macht die Sache spannender, gell? Wenn man nicht überall speichern kann. Schau hier, der Hausmeister. Scheiße, geh weg. Ich hab dir nichts getan. Aua, blöder Sack. What the hell? Who was he? I gotta call police. Damn it. No signal. Okay, ich hab grad einen Hausmeister umgebracht. Der ist mit dem Hammer auf mich losgegangen. Eigentlich hätt er einen Schrubber mitnehmen sollen. Jetzt soll ich da wieder, wie? Was mit E? Gut. Na, Moment. Moment einmal. Ach so, ein Medikit. Gut zu wissen. Befürchte, das brauch ich noch irgendwann. Wo bin ich jetzt? Kanal. Schau her mal. Dreh dich mal um, mach ein Foto. Hier bin ich. Ach Gott, ich komm nicht vorwärts. Ebenso. Was macht er da? Schau, er tanzt. Scheiße, er tanzt. Ich kenn da einen Vampir. Er tanzt auch gern. Aua. Kumpel, ich hätt dir einen Vampir vorstellen können. Der tanzt auch unglaublich gern. Und ich bin so ziemlich beschädigt, gell, schön. Die Hälfte meiner Energie ist weg. Noch einer. Noch so ein Traumtänzer. Geh her da. Das kann er gut, gell? Wir müssen nicht unbedingt streiten, Kumpel. Magst du streiten? Aua. Geh weg. Ich hab ihn geschlachtet. Und ich befürchte, ich muss meine Dinger nehmen. Bin schon ziemlich im Arsch. Ich hoff amal, wir finden von dene Dinger mehrer. Sonst hab ich bald a Problem. Speicherpunkt, okay, überredet. Ja, finster. Um die Ecke kann ich nix schauen, gell? Oh Gott! Noch so a Humpelnder. Die stecken ganz schön, wie der ausschaut. Schamst du dich net? Der hätte mal ein Ding nötig, gell? Einen Schönheitschirurgen. Was? Eine Sackgasse. Geh da lang. Oh Gott, noch einer. Geh her, bin da hinten. Wo dei Kumpel war. Schön. Tanz den Trümmertango. War gut, hä? Das war gut. Aber ich befürchte, auf längere Zeit wird mir das Messer nichts mehr nützen. Da ist zu. Ja gut, dann bleibt nur noch ein Weg. Oh Gott, da war noch einer. Der wollt mich erschrecken. Ja, unverschämter Kerl. Fahr um. Okay, liegt. Jetzt wollt mich der doch tatsächlich erschrecken, gell? Ja, sagt der. Was gibt's da? Strom? Kein Strom. Ach so, schön. Das war eine Luke. Oder so ein Tor. Und ich bin wieder draußen. Gott sei Dank. Was heißt da? Help me. Please help. Was ist sie? Im Apartment. Was denn für ein Apartment? Was ist jetzt los? Ich seh schon. Jump and run. Okay. Machen wir Mario. Irgendwie. Wo muss ich hin? Da mit. Okay, auf dem Balkon bin ich schon. Aber befürchte, ich muss noch weiter rauf. Was ist jetzt? Ich häng fest, schön. Geht schon gut los. So, da ist eine Leiter. Steigen wir rauf. Was ist jetzt? Ach so, es geht nicht weiter. Ja, gut. Und jetzt? Ende. Da eine. Ja, toll. Jetzt bin ich da drin, gell? Ist das das Apartment? Aufzug kaputt, logisch. Was möchte ich? Vierter Flur. Und wo bin ich jetzt? Auf drei, ha? Das heißt, ich muss ein Stockwerk rauf. Secret Note. Und das ist in Englisch. Das ist nicht deutsch untertitelt. Bin kein Meister in Englisch, muss ich sagen. Ja. Scheinbar haben die netten Kinder eine Katze getötet. Wenn ich das richtig verstanden hab. Zu, schon mal gut. Net gut. Net gut, ha? Was schön, Atari. In die Küche. Und der Speicherpunkt. Was? Oh Gott, was bist du? Bist du einer von den Katzenmördern? Scheiße. Das Ding hätt mich fast umgebracht. Ich brauch dringend mehr Medikits. Gibt's da irgendwas? Nix, gell? Schau, wie's da ausschaut. Die haben aber schon längere Zeit den Müll nimmer gebracht. So. Ja, Moment einmal. Da bin ich gekommen. Wo geht's denn da hin? Befürchte. Glei wart wieder irgendwo auf mich was, ha? Kann das sein? Jemand da? Net da. Und da gibt's nix. Gar nix. Scheiße. Da is zu. Und kein Medikit. Da is e Tür. Das is auch net. Ja, was jetzt? Alles zu? Wo war ich drin? Da, gell? Wo geht's weiter? Jetzt häng ich schon fest. Geht schon gut los. Ach, da schon. Es geht runner. Ich wollt ja uff. Jetzt bin ich im dritten, jetzt geh ich runner auf den zweiten. Zweiter. Dritter. Ja, komm ich da uff, schön. Vierter Stock, da sind wir doch schon. Scheiße, sind wir nicht. Geil, schön. Ein Medikit. Gott sei Dank. Da is zu. Also auf vier komm ich net rein. Auf drei war ich schon. Gut, da is jetzt so. Überredet. Dann bleibt mir wohl allen Übels nix übrig, als da hinzugehen. So, die Lage is ruhig. Aufzug geht net. Ich blend einmal viere. Was? Oh Gott, schön. Der Lausbub. Ja, weg, du. Ich muss sagen, die treffen ganz schön, gell? Scheiße, schön. Die treffen nicht schlecht, die Burschen. Bedeutet, ich muss mir bald mein Medikit einpfeifen. Zu. Ebenfalls verschlossen. Was? Wer heult? Kumpel, es kommt alles in Ordnung. Früher oder später. Locked. Aha. Bleibt grad die Tür und die da hinten.